Oberhalb des Wallensees, bei Bettlis, entlang der felsigen Bergwand, bin ich einer der höchsten in Europa. Ich bahne meinen Weg durch ein unterirdisches Höhlensystem, bevor ich die steile Abhänge senkrecht durchab schiessen. 40'000 Liter Wasser pro Sekunde stürzend über mich runter. Ich ströme, fliessen, falle, 585 Meter in Tiefe, stufenweise am aufprallend gegen, bis ich schäumend, tausend in Staub aufgegangen, spürst du aber tausende Tropfen auf deiner Haut, heb keine Angst, komm näher und folg mir auf meinem Weg. Ich fliessen, schlängle mich den Felsen im Seerenbach entlang und verwirble in den schönsten Muster. Du hörst mich toben, rauschen, plätschern. Das Rauschen verhallt und wird vom Wald verschluckt. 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 Das Rauschen verhallt und wird vom Wald verschluckt.